Gott sei Dank. Kann ich sie rechtzeitig behandeln? Das hätte sie sonst das Leben kosten können. Okay, ich gehe jetzt. Vielen Dank. Rohit und Ajay. Wir machen die beiden fertig. Du wirst nichts dergleichen tun. Wir wollen nicht schon wieder Probleme mit der Polizei bekommen. Willst du diese Monster damit durchkommen lassen? Großvater, Onkel, ich gebe keine Ruhe, solange die beiden nicht bestraft wurden. Ich will, dass die beiden angezeigt werden. Hörst du nicht, was sie sagt? Geh los und zeig die beiden an. Wenn es nach mir ginge, würde ich Shoria Khanna auch anzeigen. Kanta, sag sowas nicht. Was dort passiert ist, das ist nicht Shorias Schuld. Seitdem du Shoria kennst, leidest du so sehr. Entweder willst du die Wahrheit nicht sehen, oder du siehst sie wirklich nicht, weil du so verliebt bist. Du denkst vielleicht, dass er dich gerettet hat. Aber vergiss nicht, dass du nur seinetwegen diese Probleme hattest. Ja, fast fertig. Shoria, bitte, lass mich erst mal deine Wunde verbinden. Du kannst danach immer noch telefonieren. Was ist los? Ha? Wie bist du eigentlich verletzt worden? Sag es mir wenigstens. Shoria? Mohit hat angerufen. Er sagt, der Inspektor ist beschäftigt. Es wird etwas dauern mit der Anzeige. Hast du Meheks Handy? Ja, Tante. Her damit. Mansi? Schalt es aus und leg es für ein paar Tage in den Schrank. Mehek braucht Ruhe. Und ich will verhindern, dass Shoria sie jetzt erreichen kann. Ich gehe. Shoria? Ich will Mehek sehen. Was habe ich dir gesagt? Warum bist du hier? Shoria? Shoria! Shoria? Shoria, warte! Mehek, was wäre passiert, wenn Shoria nicht gekommen wäre? Ich wünschte, ich könnte ihm einmal danken. Shoria? Mehek. Mehek, wie geht es dir?
Für wen hältst du dich eigentlich? Du bist ein Verbrecher. Du glaubst wohl, du kannst dir alles erlauben. Denkst du, du kannst einfach in mein Haus kommen? Kanta, ich will doch nichts anderes als einfach nur nach Mehek sehen. Du willst es einfach nicht verstehen. Kanta. Sie wird immer und immer wieder Probleme bekommen. Solange du ein Teil ihres Lebens bist. Also verschwinde aus ihrem Leben. Kanta, bitte sag so etwas nicht. Mehek, an dem, was du gerade durchmachst, ist einzig und allein Shoria schuld. Er benutzt Ajay, Rohit, seine TV-Show und die Medien, damit es dir schlecht geht. Wenn er sieht, dass du glücklich bist, erträgt er es nicht. Er wäre gestorben, hättest du ihn nicht gerettet. Er ist unsensibel und unverschämt und bringt uns einfach nur Pech. Meg, er ist die Wurzel all deiner Probleme. Kanta, was sagst du denn da? So hast du noch nie über jemanden gesprochen. Siehst du denn nicht, dass die beiden sich von ganzem Herzen lieben? Mehek hat ihr Leben riskiert, um Shoria zu retten. Und Shoria hat dafür gesorgt, dass sie medizinische Versorgung bekommt. Ihr lasst euch von Filmen beeinflussen. Ihr habt doch völlig den Verstand verloren. Wie soll ich euch denn klar machen, dass Mehek immer solche Probleme haben wird? Solange dieser Mensch in ihrem Leben ist. Kanta, sag so etwas nicht. Wenn Shoria nicht gewesen wäre, würde ich heute nicht mehr leben. Meg! Mansi, bring Kanta nach draußen. Jetzt komm. Komm, lass uns gehen, Kanta. Kanta, komm. Geh raus. Ajay und Rohit werden in der Hölle verrotten. Mehek ist am ganzen Körper verletzt. Nein. Sie werden auf dieser Welt bestraft werden. Ich will mit eigenen Augen sehen, dass sie bestraft werden. Sie sollten so sehr bestraft werden, dass sie es nie wieder wagen, einer Frau zu nahe zu kommen. Macht euch keine Sorgen, ihr zwei. Ich habe mit meinem Onkel in Gorakhpur gesprochen. Er bringt euch für ein paar Tage im Tempel unter. Dort wird er euch die Köpfe kahl scheren. Niemand wird herausfinden, wo ihr seid. Von der Familie Sharma und Shoria Khanna ganz zu schweigen. Ich bin diejenige, die euch hier wegschickt, nicht eure Mutter. Also wird es niemand erfahren. Macht euch keine Sorgen. Verschwindet. Schnell, los, schnell. Und wenn wir doch Probleme bekommen? Ihr bekommt keine Probleme. Geht einfach. Hey, hör auf, sie zu schlagen! Ruft die Polizei! Wache! Wer gibt ihm das Recht, gewalttätig zu werden? Ruft doch jemand die Polizei!
Ich werde euch beide so sehr bestrafen, dass ihr es nie mehr wagt, einer Frau nur nahe zu kommen. Was machst du denn da? Meg, Liebes, der Inspektor wird gleich hier sein, um deine Aussage aufzunehmen. Okay, aber... Jivan? Komm raus, Meg! Mein Gott, was hast du getan? Hunter, bitte rette die Kinder. Dieser Mann wird sie töten. Du musst ihn aufhalten. Shoria! Sie vergibt euch beiden vielleicht. Aber ich nicht. Es tut mir leid, Mehek. Es tut mir so leid. Wir haben wirklich einen großen Fehler gemacht. Ich schwöre, wir werden Frauen nur noch respektvoll behandeln. Es tut mir so leid, Mehek. Bitte, bitte vergib uns. Mehek, ich gebe zu, dass wir einen Fehler gemacht haben. Bitte vergib uns. Ich flehe dich an, Mehek. Bitte vergib uns. Sona, Nehal, Mehek. Mehek, bitte vergebt uns doch, bitte. Wir werden so etwas nie wieder tun. Bitte vergebt uns. Kommen Sie, Inspektor. Das sind die beiden Kerle, die Mehek das angetan haben. Bringen Sie sie hier weg! Sir, bitte, bitte, bitte bringen Sie uns aufs Revier. Sperren Sie uns ein, wenn Sie wollen, aber bitte retten Sie uns vor diesem Monster, bitte! Ich werde die zwei hier bestrafen, nicht die Polizei. Und das hier war erst der Anfang. Shoria, danke. Aber bitte lass das die Polizei übernehmen. Bitte. Kommt, nehmt sie mit. Mr. Khanna, Sie müssen uns auch begleiten. Sie sind ein Augenzeuge. Ihre Aussage ist sehr wichtig. Die hilft uns bei dem Fall. Freunde, wir danken euch vielmals. Jetzt geht. Geht zurück an die Arbeit. Danke. Ihr könnt auch gehen. Los. Geht jetzt. Geht jetzt. Mein Gott. Er liebt Mehek so sehr. Du hast recht. Das ist keine Liebe. Wahnsinn ist das. Seine Besessenheit von Mehek bringt ihn dazu, Dinge zu tun, die er nicht tun sollte. Und wegen seinem Verhalten leidet Mehek. Und wir alle mit ihr. Wir müssen ihn aufhalten. Er so, sie vergibt euch, beiden.
vielleicht, aber ich nicht. Wow, er ist so leidenschaftlich, wenn es um dich geht. Er hat die beiden so heftig verprügelt. Diese Lektion werden sie nie vergessen. Macht euch nicht lustig. Wenn deine Mutter dich lachen hört, geht es dir bald schlechter als Ajay und Rohit. Hey, ist das dein persönlicher Bodyguard? Hallo? Geht es dir gut? Das sollte ich dich fragen. Also sag, geht es dir gut? Mir geht es nämlich nur dann gut, wenn es dir gut geht. Mir geht's gut. Und Sonal und Nehal sind total begeistert von dir. Die beiden sind meine Fans. Aber feiern werden wir erst dann, wenn deine Tante von mir begeistert ist. Bitte, kannst du für einen Moment vor euer Haus kommen? Shaurya, du stehst schon wieder vor unserem Haus? Bitte geh weg. Sag es mir übers Handy. Meg, ich möchte persönlich mit dir sprechen, nicht übers Handy. Es ist sehr wichtig. Komm für 2 Minuten runter. Shaurya, bitte. Verschwinde. Wenn dich jemand sieht, gibt das nur wieder großes Theater. Wir sollten uns ein paar Tage nicht sehen. Hör zu, ich will mit dir sprechen. Und vorher gebe ich keine Ruhe. Ich werde dir sagen, was ich dir sagen will. Und es kann nicht bis morgen warten. Geh jetzt schlafen. Gute Nacht. Ja, Commissioner. Sagen Sie mir, was soll ich tun? Shaurya kann manchmal unbeherrscht sein. Okay, Commissioner. Ich spreche gleich mit ihm. Danke. Oh, hallo, Mister. Warst du etwa bei Mehek? Geht es ihr gut? Ja, Ma. Es geht ihr gut. Du solltest sie morgen oder übermorgen besuchen. Das würde sie freuen. Verrat mir eins. Du machst dir solche Sorgen um sie. Dass du alles, wirklich alles tun würdest, damit es ihr gut geht. Du kämpfst sogar für sie. Warum fällt es dir so schwer, dich bei ihr zu entschuldigen? Es war ein großer Fehler, sie am Tag eurer Hochzeit einfach sitzen zu lassen. Und dein Fehler ist dir ja offensichtlich bewusst. Warum entschuldigst du dich nicht? Mom, ist es nicht wichtiger, seinen Fehler wieder gut zu machen? Ich weiß, dass ich ihnen wehgetan habe. Aber alles, was ich jetzt tue, das tue ich für sie. Ich erwarte von ihnen, dass sie das verstehen.
Aber deine Liebe passt einfach zu deinem komplizierten Wesen. Aber als deine Mutter und als Frau sage ich dir, sei höflich, sei nett und verlier niemals die Fassung und verhalte dich stets wie ein Gentleman. Mach es Mehek und ihrer Familie klar. Wenn Meheks Familie versteht und merkt, wie sehr du Mehek noch immer liebst, dann wird sich alles sicher wieder zum Guten wenden. Shoria, es gibt Dinge, die man aussprechen muss. So ein Mensch, der sich selbst unter Kontrolle hat und andere um Vergebung bittet. So ein Mensch bin ich einfach nicht.